Schneelied zu Weihnachten von Otto Julius Bierbaum Du trittst mich, singt der Schnee, mir aber tut's nicht weh. Ich knirsche nicht, ich singe. Dein Fuß ist wie der Bogenstrich, dass meine Seele klinge. Hör und verstehe mich. Getreten singe ich und nichts als frohe Dinge. Denn die Getreten sind Wissen. Es kam ein Kind gar sehr geringe in einem Stall zur Welt. Das hat sein Herz wie ein leuchtendes Licht in große Finsternis gestellt. Es wurde zerschlagen. Verloschen ist's nicht.